Absolut Highlight gewesen. Bleed From Within Konzert. Stimmt. Dude, Alter, das ist einmal der Ficker. Hey, die Band ist der absolute Hammer. Ich habe doch letzte, haben wir doch schon über Bury Tomorrow gesagt, das sei eine von der besten Metalcore-Bands, wenn nicht die beste Metalcore-Band, die momentan spielt. Also, Bleed From Within ist mindestens gleich. Alter, das ist Ja, die setzen jetzt ein hohes Level. Vor allem das Geilste ist, wenn du auf die Bühne kommst und nachher du hast perfekten Metalcore mit perfektem Clean Gesang, perfekter Stimme, perfekten Screams und nachher kommt er auf die Bühne, macht so eine Nase wie Switzerland, weil sie ja Schotten sind. Die Schotten, ja. I need more movement. Oh, sie haben das Video rausgebracht, wo sie richtig auf Schottisch auf einem englischen TV gemacht haben. Ich muss es mal zeigen im Fall. So geil. Schon lustig, weil sie sagen so, ja, weißt du, wir reden eigentlich nicht extra Schottisch. Sie machen so eine verbesserte Version von dem, so dass alle können verstehen. Weil sie sagen, ja, und so reden wir sonst daheim. So yesterday we go to Bruges and we hit a couple of bars, we get absolutely mad with it, play a few games of pool and that, and then we go back to the hotel, we've got a wee man, wee barra with a guitar. Ich habe nichts verstanden, alles. Ich So kann nicht lustig. können. Wer ist das? Switzerland. I need more movement. Movement! We've been on tour for 17 years. This is the first time we're here as a headliner and it's the best we've ever been. Ich so, So gut, ich hab mich so gepisst gut. vor Lachen. Das ist der Hammer gewesen. Ja, die Band, und das Coolste und das Lustigste ist, der Drummer und der Gitarrist sind Twins. Und sie sehen Ah, was? Identisch aus. Ja. Ah, Sie sind was? beide rothaarig, lange Stimmt, rote Haare. ich hab mir noch gedacht, die sehen komisch aus. Eben, ja. eben. Und das finde ich immer, seit Servants of Divinity finde ich die Band einfach Geil. Hammer. Das ist die Band, die mich für Metalcore, also, weil vorher habe ich noch Thrash gelesen, was auch immer. Und alle die anderen Kids umherum haben einfach gesagt, Metalcore ist ein Shit und so. Und das ist die, und weißt du, sie haben mit Bands gesagt, so Asking Alexandria und Altas Bring Me. Und ich so, gefällt mir voll nicht. Und die Song, Servants of Divinity von Bleed From Within, ist der, wo gefunden kann, okay, Metalcore ist auch nicht so schlecht. Ja, geil, ey. Ja, nein, der Metalcore, also Bleed From Within ist wirklich, wirklich fett Sie sind gewesen. top. Das Und hat wirklich einfach tight. nur Touch. Ja, Tight. ja, tight. Vor allem Clean Vocals. Ich habe noch nie so krasse Clean Vocals gehört wie die vom Gitarrist, Mann. Und seine Clean Vocals sind nicht so poppig, so wie irgendwie Taylor Swift Nein. auf Metal, so wie andere Core-Bands das Sie machen. sind einfach fucking potent. Einfach so richtig solid. Genau. Einfach So aus dem Herz, aber nicht whiny. Weißt du, was so. Ja, ich meine? genau.